Oh my gosh. Was? What do I do? Ich nehm's trotzdem. Geh, Giuseppe, lass um die Party. Der Seidel muss bereit drucken. Ja. Wie viel da, Jonas? Der Speedrunner ist noch nicht auf bereit, der Hothead ist schon bereit, Seppi. Der Kosmonaut ist ja ready. Jungs. Das Einhorn ist auch bereit. Jungs, ich bin morgen daheim. Urlaub, Alter, das ist einfach. Was? Urlaub, es ist. Nein, kein Urlaub. Ich bin nur zweimal geimpft, deswegen fällt's unter Krankenstand ein. Und wenn ich dreimal geimpft wär, wär's Urlaub. Frech. Ja, Schulterklopfen. Danke. Was? Er hat gesagt, ich falle jetzt unter so eine staatliche Förderung ein. Okay. Ist die staatliche Förderung. Ja, Mist. Seidel, falscher Charakter geschaut? Oder na, Tobi? Ha? Das war Tobi. Tobi hat auf den falschen geschaut wahrscheinlich. Ja, ich hab auf den falschen geschaut, lol. Ja, wieso geht mir Speedrunners nicht? Ich versteh's nicht. Das ist bitter, wenn man auf den falschen Oh Gott, this is a bomb! Nein! Na! Jupp. Jupp. Da, geht's hin? Da. Ey, Kinder, Alter! Ah, ja, Jan, hab ich gern gemacht für dich. So, bist du jetzt auf einmal so schnell? Ja, sie haben speedy Gonzales geholt. Aber dafür hast du jetzt wieder weggeholt, das ist ja immer. Nein, kein Kissen. Hurra! Fuck! Ah. Boah, verdruckt. Ich hab mich schon wieder verdruckt. Na, na, na! Ah, Kissen! Fuck. Depp. Ich hab, du hupst da auf, wie du Depp. Hallo. Seidel, wie ist die Pizza? Ah, ich hab noch nicht gespielt. Genieß weiter der Beat. Ah, ich muss auch drauf. Ah, Kisten. Was? Da hat mir allein die Pizza geschlagen, Entschuldigung, das Hurenkinder, Alter. Lauf, Tobi, lauf! Ja, der, jedes Mal andere Pizzaschachtel, der Bre. Ja, eben halt auch das gleiche Ding. Kiste. Kiste. Aua! Au, au, ein Special Move ausgepackt. Ich lauf da jetzt in Zukunft auch drüber. Das ist so einfach, wenn du dann drüber laufst. Hey. Ah. Ah, das was gut war. Das. Wow! Nicht. Ja, nicht gescheit auch. Kisten. Oh nein! Fuck! Unzugelassen. Ah, ah! Kommt der, kommt der Rane. Wieso geht mir Komm her da. Uah. Fuck. Hey, sind alle vier im Game? Ja. Ah, fuck. Nein. Zitter. Na, falschen Charakter geschaut, ne? Ja, rein da. Fuck. Na, das hab ich mir besser vorgestellt. Dass du mit dem Bauch slidest. Fuck. Ah! Ah, Huren! Ah! Fuck, ich hätt halten müssen. Nein! Ah. Zah auf, Tobi! Zah, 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 da, druck! Du hast den Haken! Tobi, du hast den Haken! Ich seh nix! Das ist jetzt schnell gegangen. Na, Alter, ob da unten durchkomme, Kiste. Der Hund packt sich da unten durch, Alter. Ja, das Gleich da unten, glaub ich, oder? Ja. Ja. Schwingen. Ja. Ah! Kiste! Nochmal Kiste, okay. Ich springe. Ah! Das gleich, beide gleich fest, sonst hätte ich grad schon Tobi, boosten, boosten. Nicht so weg. Boah. Kiste. Ah. Au. Ah. Alter. Hammer die Kiste, hammer da die Raketen in die Fresse, Alter. Ja. Tobi, gehst morgen Training? Ah. Ah. Na. Ah. What? Ah. Genau. Ah, ah, danke. Komm. Problem. Erdenbohrer! Nix, nix, nix. Außenbohrer. Oh. Fuck. Oh, fuck. Gerade die Kiste rein, Alter. Hey, kleine Mine. Oh Gott. Wow. Oh. Richtiger Huren. Ja, drin rein. Ich seh ja nix. Oh, zum Glück bist du down gegangen, Alter. Hui! Ach, nein. Kiste. Ist mal zum Sliden? Jo, ups. Kiste. Ah. Kiste. Kiste. Ah. Wo bist das, du? Kiste. Kiste, Kiste, Kiste. Wie viele Kisten hast du aber? Ich war da unten! Es ist ein Einhorn. Einhorn. Oh, das ist ein Lämmer, und zwar. Genau. Ah! Au! Au! Ah! Geslidet. Ah! Ah, wurscht, da muss ich sliden. Oh! Kiste, ja, da Kiste! Ah! Ah! Nein! Der Controller hat mir ein Tisch. Ah! Wow, bleibt mal ganz lässig stehen. Hab ich gedacht, was ist jetzt los? Brauch ich nicht die Punkte. One! Kiste. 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 Kiste, Kiste. Ah! Kiste. Ah! Ah! Ah, one. Wow. Raketen mal irgendwann nicht los. Oh. Das hat halt gar nicht. Sheesh. Ja, grad der andere Straight gehabt, aber der hat nicht hingehört, hab ich gewollt. Fuck. Zurück. Komm her. Oh! Oh, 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 oh. Hehe, ausgewichen. Bombe! Alter, was ist denn das? Scheiße. Oder? Finger da grad rein, Mama. Ja? Gut, ja. Ich seh nix. Sliden! Ah! Na, guck, nein, das macht. Ah, du Arsch! Ja, das macht jemand weg frei. Oh! Scheiße, Erster. Bombe! Nein! So. Aua. Komm! Ui. Alter, was ist das? Oh, das ist happy. Ich mein, ich hab's jetzt gleich gemacht, Alter. Das wollte ich vorher machen und wegen dem bin ich ausgeschieden. Memo. Oh, Memo! Nein! Nein! Jetzt hab ich mich selber ausgestellt. Ich bin selber drauf. Ah, ich kann nicht drauf wieder. Ah. Bombe! Ah, das Huren. Ah, das ist. Hey, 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 hey! Nein, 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 nein. Nein. Kisten. Oh my gosh. Was? What do I do? Ich nehm's trotzdem ohne. Ja, das haben wir nicht. Tschu. Alles. Jetzt muss tryhard werden, sonst geht da nix mehr. Ah, fuck. Ah. Die Raketen, Alter, diese. Ah! Ah! Oh, nein. Das ist es. Fuck. Ah, du warst falsch! Boah. Ich hasse es. Was ist das für ein Scheiß? Oh mein Gott. Aua! Aua! Hey! Oh, fuck. Alter, ich hab wieder vergessen, was Golden ist. Wieso bin ich jetzt gestorben? Tschüss, Edel. Tschö. Lächerlich. Ah! Danke, Tobi. Danke, Sedel. Oh, oh, komm mit, Tobi. Fuck. Danke, Seppi. Oh, er ist schnell. Und? Ah, chill, chill mal ein bisschen. Oh, nix chill. Oh! Ah. Kiste. Schnell, schnell, schnell loslassen. Hopp. Ah! Nein. Don't do it. Stop. Hey, hey, hey. Fucking, Alter, du kannst ja genau vor dir aufspringen, das hau mit. Ah, 180 Polizisten. Hui. Liken, abonnieren und Glocke aktivieren.